Abends ging das Igelchen zu seinem Freund, den kleinen Bären, um Sterne zu zählen. Sie wollten auf ihrem Baumstamm sitzen, Tee trinken und sich den Sternenhimmel ansehen. Direkt über dem Dach lag er, gleich hinter dem Schornstein. Auf der rechten Seite des Schornsteins waren die Sterne des kleinen Bären und die Sterne auf der linken waren die des Igels. Samovar ist kalt geworden. Wir sollten ein paar von den, wie heißen die, Wacholderzweigen in das Feuer tun. Und dann werde ich ihm sagen, ich frage mich, dachte das Igelchen, wenn sich das Pferd zum Schlafen niederlegt, erstickt es dann im Nebel? Und langsam machte es sich auf den Weg hinab, um in den Nebel zu gelangen und selbst herauszufinden, wie es darin war. Ich kann meine eigene Pfote nicht mehr erkennen. Pferd? Aber das Pferd sagte nichts.
soll das Wasser mich weitertragen, entschied der Igel. Er stieß einen Seufzer aus und ließ sich von der Strömung davontragen. Ich bin ganz durchnässt. Ich werde gleich untergehen. Plötzlich berührte jemand seine Pfote. Entschuldige bitte, sagte jemand ruhig. Wer bist du und wie bist du hierher gelangt? Ich bin Igel. Ich bin in den Fluss gefallen. Dann komm auf meinen Rücken. Ich trage dich ans Ufer. Nicht der Rede wert, sagte jemand. Igel, wo warst du? Ich habe gerufen und gerufen, aber du hast nicht geantwortet. Ich habe den Samowar unter der Veranda aufgesetzt und zwei Stühle habe ich rausgestellt, damit wir bequem die Sterne zählen können. Und dann dachte ich, bald schon wird er hier sein und sich setzen und wir trinken Tee mit Himbeermarmelade. Du hast doch Himbeermarmelade, oder? Und Zweige, Wacholderzweige? Wacholderzweige, die riechen so schön rauchig. Und wer sonst außer dir weiß, wie man Sterne zählt? Der kleine Bär redete und redete, und der Igel dachte, ist es nicht gut, dass wir wieder beisammen sind? Und dann dachte er an das Pferd. Wie es ihm dort wohl ging.